Herzlich willkommen zurück zu einer weiteren Folge Let's Play Kingdom Come Deliverance. Wir tun hier gemütlich vor uns herreiten und dann kann ich auch noch grad heute schnell den Abschnitt politische Bezirke und Gerichtsbezirke von 1850 bis 1938. Das ist zwar jetzt nicht gerade im 14. Jahrhundert, wie es war, aber vielleicht finden wir noch einen anderen, wo dort dann nachher noch vorkommt. Das sind ganze 4000 Jahre später. Ab 1850 sind in allen Gebieten der Monarchie ausser Ungarn die alten grossen Kreise durch politische Bezirke, Verwaltungsbezirke ersetzt worden, von denen jeder aus einem oder mehreren Gerichtsbezirken der Judikative ist bestanden. In den österreichischen Bundesländern besteht die Einteilung bis heute. Normalerweise ist ein politischer Bezirk kleiner als ein ehemaliger. Sorry, jetzt habe ich mich verlesen, weil ich da heute müssen wir das Ross wieder ausrichten. Normalerweise ist ein politischer Bezirk kleiner als ein ehemaliger vom alten Kreis gewesen, und ein Gerichtsbezirk ist kleiner gewesen als ein politischer Bezirk. Es hat im Kronland Böhmen 104 politische Bezirke und darin 229 Gerichtsbezirke. Mähren hat mit 32 und Österreich, 32 und Österreichisch Schlesien 9 politische Kreise. Politische Bezirke gehabt. So, Bezirk. Pferd, komm, was machst du? Die Bezirkseinteilung ist in Böhmen, abgesehen von kleineren Änderungen, bis 1938 so bestanden, also so gegolten. Also auch in der ersten Tschechoslowakischen Republik. Zur Entwicklung in Mähren oder Slowakei müssen wir bei Okres schauen. Das machen wir jetzt natürlich nicht. Das kann jetzt so hier nicht rauf. Röstli, komm. Hey, Landtom. Ah, eben doch. Ich will sagen, oh hier. Komm. Ja, schön, da Busch im Weg. Ja, oder machen wir das jetzt? Nein, das machen wir jetzt nicht. Okay, jetzt geht es um die deutsche Besetzung. Das wollen wir nicht. Wir wollen eigentlich. Ich glaube, hier geht es mehr so ein bisschen um. Ah, da kommt noch etwas im 15. Kommt da noch etwas? Böhmische Kultur. Da schaue ich schnell heute nach. Das ist 1900, im 20. Jahrhundert. Okay. Ja, wir schauen dann mal schauen. Das war noch ein bisschen zur Geschichte gewesen, jetzt gerade ein bisschen aktueller. Das ist noch nicht ewig lang her, he? Also doch schon ein Zeitchen, aber noch nicht so ewig. Hier oben wahrscheinlich, was ist denn da noch? Haben wir noch eine Aufgabe zu lösen? Jetzt schnell schauen. Oder nein, ich glaube, das da hier jetzt an, was anzeigt, noch in weiter Ferne. Komm. Wir machen die Räbel da, komm. Sonst sind wir da nie fertig. Köhler ist wahrscheinlich der dann auch bla, fast. Oh nein. Okay, ein Busch ist im Weg. Und das Ding so und. So, da, komm. Ja, komm. Okay, da ist der Köhler. Absteigen. Ich bin noch überfressen, so wie man sieht. Und dann die Fragen. Radan. Gelobt sei Jesus Christus. Das habe ich schon mehr gehört. Ich suche Rotschopf, einen Stallburschen aus Neuhof. Kenn ich nicht. Aber im anderen Lager wurde mir gesagt, dass er euch besucht. Nun, die müssen da was verwechselt haben. Genau, hab noch nie von deinem Rotschopf gehört. Okay, du liegst wie gedruckt. So, okay. Dann fragen wir halt den anderen. Der. Wortführer, der weiß es sicher. Gott sei mit dir. Ja, merci. Ich Rotschopf suche brauchen wir. Rotschopf, einen Stallburschen aus Neuhof. Und warum suchst du ihn nicht beim Gestüt? Er war dort, aber jetzt soll er sich bei irgendwelchen Köhlern verkrochen haben. Und wo hast du das her? Egal, jedenfalls haben wir hier keinen Rotschopf. Versuch's woanders. Ja. Ich war bereits in den anderen Lagern und dort sagte man mir, dass er hier ist. Woher wollen die das wissen? Die wollten dich nur loswerden. Wohl kaum. Sie sahen, dass ich helfen möchte. Helfen? Und wie, bitteschön? Der Junge wurde Zeuge eines Blutbads und hat vielleicht einen der Angreifer getötet. Gewiss suchen sie bereits nach ihm. Ich habe hierher gefunden und Sie werden es auch. Ja. Und wenn Sie hier auftauchen, fragen Sie sicher nicht so freundlich wie ich. Nun ja, sie waren schon hier. Und in der Tat nicht gerade freundlich. Ich muss meine Männer beschützen, aber ich fürchte, das kann ich nicht, falls die zwei Kerle zurückkommen. Ja, das. Ah, Nun zwei. denn, was schlägst du vor? Uff. Wir machen es auf meine Weise. Du wirst diese beiden mordenden Hunde los und ich sag dir, was ich weiß. Oh. Nein, ich lüge nicht, ich kille sie. Wenn ich es schaffe. Aber ich probiere noch schnell zuerst Für vorher so mit ihm etwas zu habe ich reden. jetzt keine Zeit. Ich muss erst mit Rotschopf sprechen. Du wirst gar nicht mit ihm sprechen, wenn sie ihn vorher kalt machen. Das Willst stimmt. du etwa diese Art von Gerechtigkeit? Okay, Aber ich weiß nicht, wo ich ich weiß suchen nicht, wo soll. sie sind. Das ist Ständig wirklich blöd. krauchen sie hier irgendwo herum. Ihr Versteck muss in der Nähe sein. Sie sind vom Osten gekommen, über die Brücke, haben dann den starken Mann markiert und sind auf demselben Weg zurück. Ich kenne in der Richtung nur einen Ort. Und der wäre? Es gab da ein Lager zwischen hier und den Köhlern im Osten. Dort sind sie wahrscheinlich. Wir führen dich hin. Okay. Okay. Einverstanden. Ich suche sie. Die Worte eines wahren Mannes. Komm wieder, wenn du sie erledigt hast. Dann reden wir. Nice. Es scheint grad direkt dorthin zu gehen. Und das gefällt mir nicht, weil ich weiss nicht, wie man kämpft. Ich habe wieder alles vergessen. Ah nein, doch nicht. Okay, schade. Osten. Also ich muss die Karte führen. Wow, okay. Töte die Banditen. Okay, komm, Rössli. So, da schneide ich heute weg. Man sieht sich gerade wieder. Bis nachher. So, ich glaube, wir haben es jetzt gerade gefunden. Jetzt bin ich gespannt. Ich kann mich leider. Oh. Da muss ich schnell das Ding ausrüsten. Shit, das Schild. Wow. So. Wieso hat er das Schild nicht ausgerüstet? Hallo? Komm jetzt da. Schild nicht mehr so. Und das ich erst führen, wenn es so weit ist. Ich weiß es nicht. Aber ich habe jetzt gefunden, jetzt müssen wir sie da erledigen. Ich glaube, es sind die. Obwohl sie. Ah, gut, das Ziel ist ja nicht identifiziert, wegen dem bewegen sie sich wahrscheinlich. Bewegt sich der Punkt da nicht, genau, stimmt. Oh, ich bin aufgeregt. So, ich will die Zeit im Griff haben. 7 Minuten sind wir bei 10 gewesen. Also, es gibt 10 Minuten, genau, jetzt haben wir noch 5 Minuten Zeit. Ich hoffe, es reicht dort. Nein, wo seid ihr jetzt her? Fuck. Wo seid ihr jetzt hergelaufen? Jetzt sind sie doch gerade da gewesen. Shit, jetzt habe ich zu lang gelauert, jetzt sind sie weg. Ich glaube es ja nicht. Nein. Seich. Wo seid ihr jetzt her? Das ist nämlich noch tricky. Also, wenn man nicht aufpasst, sind sie gleich wieder weg. Nein, ich sage jetzt nicht, ich habe sie verloren. Scheiße. Nicht wirklich, oder? Es deutet doch keine Musik drauf hin, einfach gar nichts. Sie sind tatsächlich nie mehr rum. Unglaublich. Oh. Oh nein, das ist ein Ross. Ja, Scheibenkleister, voll im Kreis gelaufen. Also gut, in dem Fall, ja, warte, jetzt muss ich überlegen. Jetzt sind wir bei 20 Minuten, 7 Minuten gibt 13 Minuten. Also suchen wir noch 2 Minuten, wenn sie nicht finden, melde ich mich nachher in 2 Minuten ab. Ja, wenn es langweilig wird, oder? Nicht wahr? Aber jetzt habe ich die sicher tatsächlich verloren. Jetzt habe ich sie vorher gerade gehabt. Das geht's doch nicht. Heiland Donner nochmal. Wir müssen da nochmal rumlauern. Aber wisst ihr was? Wir beenden hier die Folge, weil wenn ich jetzt nochmal in einen Kampf verrückt werde, bringt das nichts. Das suche ich in der Zwischenzeit weiter. Und dann sieht man sich in der nächsten Folge. In der nächsten Folge wahrscheinlich gerade nicht mit einem Geschichtli über Böhmen oder über die Zeit in Böhmen. Weil es wahrscheinlich gerade zu einem Kampf kommt und dann das in der Mitte machen, je nachdem wie ich Zeit habe. Bis dann, tschüss zusammen, merci vielmals für zuzuschauen. Tschüss, tschüss, ciao zusammen.